Salut zusammen, herzlich willkommen zum nächsten Teil von Let's Play GTA 5. Das ist jetzt schon der 14. Teil, den wir hier haben. Tatsächlich. Ja, ich dachte, wir könnten heute mal ein bisschen den Karren tunen. Oh ja. Okay, cool. Und dann eventuell noch ein bisschen im Dreck gehen fahren. Echt so ein bisschen rumfurzen, oder? Ah, das Rennen wäre wieder verfügbar. Ja, wie gesagt, in dieser Folge mache ich, glaube ich, keine Missionen. Ich mehr mal so ein bisschen das Spiel genießen, wie es eigentlich auch gedacht wäre halt. Nicht nur gerne Missionen und so. Ich meine, es bietet einem genug Möglichkeiten, sonst Sachen zu machen. Und genau die machen wir jetzt heute mal. Turbolader und Fahrgestell. Ah, das ist schön. Und Geld haben wir auch ein bisschen. Was will man mehr? Etc. Auf einmal, man kann das genau so herrichten, wie wir dann zumal, als wir in der Fahrzeug hatten. Bremsen sofort, Stoßstangen. Jawohl. Gut. Trittbretter haben wir gehabt. Motor auftun, Kotflügel. Ja. Für diese Sachen muss ich zuerst mal. Wüstenbeige, genau so war er dann zumal. Genau so. Geil. Jetzt ist die Frage, was passt besser? Ja, komm. Gerostet. Ich brauche den Scheissdreck. Felgentyp. Lassen wir es so. Sichere Finken. Bremserei haben wir, Stoßstange, Front. Oder machen wir ihn so. Nein, komm. Das muss. Trevor Phillips Industries. Dort ist es halt ein bisschen gerostet. Sind die Trittbretter von da? Nein, sie sind nicht. Schade. Jetzt schauen wir schnell die Kotflügel. Die sehen ein bisschen lahm aus. Ja, genau, so etwas in die Richtung. Kühlergrill. Höhenweg sieht besser aus. Höhenweg sieht besser aus. Motorhaube. Nein, lassen wir es an. Lastwagenhupe muss. Licht normal behalten. Überall haben wir ja schon. Ja, dann wär's das schon mit dem Tuning. Relativ billig im Vergleich zum Online. Das ist geil. Ah, erinnert mich so richtig an die Anfangszeiten vom Dings. Wie sagt man eins? Vom SAPD. Und jetzt wollte ich noch andere Kleider für den Lau. Hi there, hab's nur. T-Shirts. Ah, komm. Atomic, nicht schlecht. Nicht hey, Anton. Ja, das passt irgendwie ein bisschen besser zu ihm. Ja, Tarn Tanktop. Super Sache. Nur leicht schwul aus. So. Hier verreckt Bowling haben. Haben wir noch andere Oberteile? Ah, nein. Jacken. Ja, komm, geben wir am Trevi Devi so ein blaues Huren-Jäckli. No, das hat sich gemacht. Blick ist nicht freundlicher geworden, aber Kleider wenigstens, das ist auch nicht schlecht. So. Geile Karre, geile Karre. So. Mal schauen, ob wir unterwegs noch jemanden finden. Es sollte nicht allzu schwer sein hier draussen. Ich sehe schon einen da vorne. Die Ziele. So, er gehört jetzt wer? Oder so. Merci. Das war jetzt einfach gewesen. Das Teil gehen wir natürlich auch direkt tunen und stellen es dann auch ins Garage ein, hätte ich gesagt. Oh, Zufallsereignis. Okay, nein. Es ist ein geiles Auto, ja. Das Problem, sobald man in dem drinnen hockt, kommt jedes Auto auf der Straße von ihm zu, fährt die einem rein, steigt alle aus und bretschen ihn zusammen. Das ist so. Wie soll ich jetzt suchen? Arschloch. Gut, dann gehen wir nicht so. Hinten jetzt nämlich eine geile Strecke. Wenn wir viel online fahren, alle zusammen, oder Trennen machen. Seit wann hat der ein Radio? So. Ich gehe mal drauf und schauen, wie es im Story so tut. Es wird auch nicht gross anders sein, nehme ich mal an. Hallo? Es fährt schon an. Was soll das? Das verwirrt mich jetzt dezent. Sie fahren da zwei Sattelschlepper hinter mir nach und schiessen auf mich. Gut, dann gehe ich auch dort durch, wo die sicher nicht durch können. Blöde Hure Wichser. Ah, verdammt sich. Ah, nur meinen Frieden wollen. Ja, der halt nicht, machen wir halt etwas anderes. So, was haben sie gemacht? Also, Helikopter könnte man theoretisch fliegen. Jetzt fragt können wir uns überhaupt ein Flugzeug ist oder so etwas? Nein, auch nicht. Hey, logisch nicht. Ja, gut, das fangen wir mal unser Töffel da in Hangar, ja genau. Ins Garage stellen. Und dann schauen wir das. Schmierzähli. So, schön um die Ecke rum. Er hat noch Platz nebendran, kein Problem. Es ist zum Glück kein Gas mehr drin. Ah. Sally, run. Geh doch mal pennen. Irgendetwas habe ich nicht aufgesammelt, aber ich weiß nicht was. Trevor sein Nest. Das ist eben geil. Das ist eben geil. So. Hey, hey, das Jenny, ich bin nicht. Der nervöse Ron. Ja, Fernsehen schauen kann man auf jeden Fall auch nicht so gut, sieht man grad. Aber Item, so jetzt hoffe ich, der Töff steht noch hier. Ja, logisch steht er noch hier. Jetzt nehmen wir aber schnell den Karren. Und dann heute Ammunition gehen. Upsala. Schnell etwas einkaufen. Weil wir meinen, jetzt haben wir ja, wie viel Geld haben wir jetzt? 100, nein nicht 100, aber 80'000 etwa. Sally. So. Hallo. This time, Trevor. You hope what? Forget it. Just don't break anything or hurt me. The cheek of it. Maybe I'll pay, maybe I won't. We're two local businesses supporting each other, Melvin. I don't have to shop here. All the disreputable people smuggling guns into the country these days, just be grateful for my patronage. Of course. Sorry, Trevor. Bekomme jetzt etwas You gratis. tell me what you need, Trevor. I do not want to get on the wrong side of you. Ja, Spezialkarabiner hat die AP haben wir natürlich noch nicht. Du, eine Machete hast du gekauft. Haftbomben. Haftbomben. Ein bisschen Tränengas. Und Spezialkarabiner. Und Vollgas auffrisch. Nein! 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 Mann, das ist immer halb so geil. Immerhin. So. Haupteinsatzwaffe im Online, das ist geil. Schau, wie das Teil funktioniert. Why, oh, why do you exist? Ui. Let's go! Ein Geldsack, habt ihr das gesehen? Melvin. Da lebt er schon wieder. Ja, es hat zumindest ein bisschen Geld gehabt. 200 schon. Ein Hunger steht vor der Tür. Hutz! Sie keine. Tschüss. Du bist tot. Ein bisschen randalieren. Der neue Knarr. Hä, einen Bereich da habe ich nicht gesehen. Irgendwie kann es sein, dass ich die schon mal erschossen habe, die Hunde. Nein! Blöde Saukrüppel, das Gottverdeli. Eieiei, ja, da kommt der Quad, ja, der Quad. Merci. Ja, der fährt noch mit, schau mal. Geil. So. Ah ja. Was könnte man noch randalieren? Hier. Ja, verreckt der Soul. Okay, spätestens jetzt haben wir das Problem. Ah, Golfkarre. Polizei. Jetzt! Nein, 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 nein. Jetzt kommt schon wieder so ein Lastwagen. Ah nein. Nur so einer. Nein, nicht ins Wasser. Nein! Nein, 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 komm! Nein! Kröppelhund. Oh. Ah, die Folge ist so richtig für gar nicht. Ich merke, ich bin echt müde. Ich möchte gar nicht mehr aufnehmen. Aber wir machen es echt gleich noch. Ah, schlimm, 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 schlimm. Ich weiß nicht, ob ich es auflade. Vielleicht, ja, auch schon. Ich meine, irgendwie muss man die Folgen ein bisschen füllen. Ich meine, mein Ziel wäre schon 80 Folgen GTA 5 wäre schon nicht schlecht. 200 wäre noch viel besser, aber für das gibt es ja GTA San Andreas. Ah, nein, ich bin so müde, ehrlich. Ich glaube, das Giele muss echt, ich sollte echt pennen, es hat keinen Wert mehr. Die Aufnahme ist so richtig für nichts, aber keine Ahnung, ich glaube, ich lade es gleich mal auf. Und ja, ich hätte gesagt, sehen wir uns im nächsten Video wieder. Und bis dann, gute Zeit und Salut zusammen.